Unsere Erde, der blaue Planet. Zwei Drittel sind von Wasser bedeckt. Insgesamt sind es 1,5 Milliarden Kubikkilometer. Nur 3% davon sind Süßwasser, das meiste Eis an den Polen. Für uns Menschen zugänglich sind nur 0,3%. Gut, dass sich Wasser in einem Kreislauf befindet. Die Sonne lässt Wasser über dem Meer oder dem Land verdunsten. In kälteren Höhen kondensiert es. Schon schön Wetterwolken tragen 1000 Tonnen Wasser mit sich, das Gewicht von 200 großen Elefanten. Gewitterwolken wiegen mehrere Millionen Tonnen. Werden die Tröpfchen zu groß, können sie sich nicht mehr halten. Sie fallen zu Boden als Regen, Schnee oder Hagel. Ein Teil des Niederschlags verdampft gleich wieder. Fast die Hälfte unseres Regens stammt aus verdunstetem Regen. Der Rest versickert ins Grundwasser oder fließt über Bäche und Flüsse ab. Gut 13% davon nutzen wir in Deutschland. Rund 5,5 Milliarden Kubikmeter fördert die öffentliche Wasserversorgung pro Jahr. Ein Drittel davon kommt aus Oberflächenwasser wie Seen und Flüssen, fast 2/3 aus dem Grundwasser. 7% sind Quellwasser, also Grundwasser, das an die Oberfläche kommt. Deutschlands Trinkwasser fließt durch ein Leitungsnetz von insgesamt 544.000 Kilometern Länge zu Haushalten und Gewerbebetrieben. Aneinandergelegt würden die Rohre mehr als 13 Mal um den Globus reichen. Aus dem Bodensee zum Beispiel stammt das Wasser für Bad Mergentheim, 300 Kilometer entfernt. 7 Tage braucht es für die Strecke. Deutschlands Trinkwasserinfrastruktur zählt zu den besten weltweit. Regional kann es in heißen Sommern bei steigendem Verbrauch zu Wasserknappheit kommen, wegen geringer Niederschlagsmengen. Haushalte und Kleinbetriebe verbrauchen 80% des öffentlich geförderten Wassers. 127 Liter pro Einwohner und Tag, eine kleine Badewanne voll. Das verbrauchte Wasser geht nicht verloren. Knapp 10.000 Kläranlagen in Deutschland reinigen rund 96% des Abwassers. Dieses Wasser gelangt wieder in den Kreislauf, in die Flüsse, von dort ins Meer und dann in die Wolken. Weltweit geht kein einziger Tropfen verloren, kein einziger Tropfen kommt hinzu.